Uns liegen Geheimdienstberichte vor, dass sich die IBG-Verbände zu diesem Punkt zurückziehen. Lassen Sie nicht zu, dass IBG-Einheiten dieses Gebiet verlassen. Unser neuer Helix-Helikopter wird uns den Sieg sichern. Sobald unsere Truppen aus Süden vorrücken, haben sie ihr Primärziel erreicht. Okay, Buam, zurück an de Front. Mir dürfen desmal koanen kemmen lassen. Des heißt, mir schießen uff alles, was nach Feind ausschaut. Wie lauten Ihre Befehle? Meine Helikopter. Upgrade verfügbar. Gatling-Kanone vorbereiten. Ja, was? Der kriegt einen Propagandaturm. Propagandaturm aktiviert. Dann kann er nämlich die annern heilen. Und der da kriegt einen Bunker. Bunker installieren. Des heißt, ich brauch Raketenbots. Propagandaturm einsatzbereit. Pass mol uff. Gatling-Kanone ist online. Meine Ressourcen. Der Bunker ist bereit. Besonders viel is es net, gell? Muss ich zugeben. Upgrade verfügbar. Meine Overlords. Oder Vierer. Sag mal, hab ich eine Waffenfabrik, ha? Hab ich net, gell? Das Gewitter beginnt. Ja. Was? General, die erste feindliche Welle hat sich in das Zielgebiet zurückgezogen. Der Geheimdienst hat ihre Marschroute auf ihrem Radar markiert. Versauen wir den Bunker installieren. Wie lauten Ihre Befehle? Was sagt er? Eine Route. Was für Route? Das Gewitter beginnt. IBG-Verbände nähern sich aus westlicher Richtung. Der Bunker ist bereit. Ach, da drüben. Die kemmen scheinbar da vorbei, ha? Pass mol uff. Nein, oh Gott. Stellung halten, Buam. Was haben Sie für mich? Es is bissel Eile geboten, gell? Helix klar zum Gefecht. Denen versauen wir den Tag. Wo is der? Ah, da sind sie schon. Unser Helix ist der Overlord der Lüfte. Bauen Sie mehr Helix-Helikopter. Mehr Helikopter für das Land. Des hammer gleich. Jetzt einmal die Sache verminen, gell? Dann kommt da keiner mehr vorbei. Oh, schau, des an. Nicht aufhören. Attacke, Buam. Das Gewitter beginnt. Aber man muss zugeben, die Helikopter sind ziemlich überpowered, gell? Mit der ganzen Horde von denen bügelst du alles weg. Mit vollem Einsatz. Kein Problem. Die haben keine Chance. Weg das. Der ist nimmer zum Schießen gekommen. Na, so mal. Überall flattert's. Oh Gott, schön. Ein Abwehrgeschütz. Vorbei. Weg das. Schon kalt gemacht. Was haben Sie für Jetzt werd ich mir noch zweite Truppen zusammenstellen. Pass auf. Gatling-Kanone vorbereiten. So, mal die Gatling-Kanone. Gatling-Kanone vorbereiten. Dann mach ich einmal den Propagandaturm und zweimal den Bunker. Was? Bunker installieren. Denen versauen wir den Tag. Bunker installieren. Ich glaub, das ist die beste Mischung, oder? Propagandaturm einsatzbereit. Gatling-Kanone ist online. Ja, da kommen schon wieder. Aber gut. Gatling-Kanone ist online. Die fliegen gleich. Der Bunker ist bereit. Warten auf Befehle. Das Gebäude gehört uns. Weg das. Die haben keine Chance. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Und das ist gleich mal meine erste Beförderung. Allerdings brauch ich noch eine. Dann krieg ich meine Notreparatur. So, mein Kumpel. Haben wir irgendwo Ressourcen noch, hä? Was kann der? Der kann mir gar keine Waffenfabrik bauen. Scheiße. Aber gut. Wir haben ja die Helikopter, gell? Das geht genauso. Was haben Sie für mich? Das Gebäude ist eingenommen, Genosse General. Artillerie. Der mit dem Bunker. Und das ist der mit dem anderen Bunker. Jawohl. Zum Gefecht. Ja, was? Wie lauten Ihre Befehle? Und die setzen wir auf die 3. Was haben Sie für mich? Ja gut, das passt schon. Weg das. Vier Helikopter, die schalten alles aus. Und wir sind befördert worden, das heißt Notreparatur. Zudem meine Artillerie. Ja gut, das scheint bisher noch nicht besonders kompliziert zu sein, gell? Vielleicht kommen sie ja noch. Na, was sagt er? Keine Feinde mehr, oder wie? Wie kann man noch, Moment, einen MiG-31 bauen? General, die zweite feindliche Welle hat sich in das Zielgebiet zurückgezogen. Der Geheimdienst hat ihre Marschroute auf ihrem Radar markiert. Oh Gott, die kommen genau da vorbei. Wo geht's zur Schlacht? Ja, Kumpel. Komm mit um. Ja, sag mal, gibt's da irgendwelche Feinde, oder wie? Muss ich da auf irgendwas aufpassen? Nicht, dass ich mitten reinfahre. IBG-Verbände nähern sich aus südlicher Richtung. Aus südlicher Richtung. Also von unten. Weg das. Stellung halten. Ah, da sind sie. Das heißt, die kommen da vorbei, oder? Da, die Männer. Wie lauten Ihre Befehle? Wir müssen sie aufhalten. Stillgestanden. Das Gebäude gehört uns. Wo geht's zur Schlacht? Ah, da sind sie schon. Und? Oh Gott. Einheit verloren. Die fahrende Bombe war das. Die gscheite Sau, die. Moment. Warte mal. Helix klar zum Gefecht. Meine Hubschrauber brauch ich. Da sind sie schon wieder. Aber die haben keine Chance. Moment einmal, wo bin ich denn? Wir sollten diese Gebäude sichern. Ah, da kommen noch ein paar. Bis hinten bleiben. Die lassen wir erstmal da rein spazieren. Damit denen die Beine um die Ohren fliegen. Merkt ihr, wie die fliegen? Wow, schön. Aufhalten, Buben. Die fahrende Bombe. Die kann ich nicht brauchen. Ist schon weg. Und meine Helikopter werden fleißig befördert. Verteidiger des Friedens. Das Gebäude Auf die Kuppel. General, die dritte feindliche Welle hat sich in das Zielgebiet zurückgezogen. Der Geheimdienst hat ihre Marschroute auf ihrem Radar markiert. Und die kommen nochmal da vorbei, ha? Und da unten. Scheiße. Wie lauten Ihre Befehle? Das heißt, aber da. Wir haben sie in ihre Schranken gewiesen. Meine Bomber, die setzen wir auf die 4. Wir haben IBG-Verbände geortet. Sie kommen aus südwestlicher Richtung. Zur Sicherheit, gell? Man weiß ja nie. Wo sollen wir hin? Das Gewitter beginnt. Das Gewitter beginnt. Des kann awwer klemmen. Jetzt muss grad noch ener kemmen. Was haben Sie für mich? Sie umgehen den See. Fangen Sie sie. Das Gewitter beginnt. Denen versauen wir den Tag. Gatling-Kanone vorbereiten. Was? Gatling-Kanone vorbereiten. Wir haben große Pläne. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Sie umgehen den See. Fangen Sie sie ab. Was sagt er? Wo bleiben die? Das Gewitter beginnt. Ah, do sin se. Mit der Flak. Do freu ich mich net drauf. Gatling-Kanone ist online. Gatling-Kanone ist online. Stillgestanden. Das Gebäude gehört uns. Was haben Sie? Wo sin se? Pass auf. Nicht aufhören. Attacke. Die hammer wickert. Glaub ich zumindest. Von hier sehen sie so klein aus. Bestraft sie. Ah, siehst schon. Des wär fast schief gegangen. Weg des. Weggeschreddert. Marauder. Na gut, die haben keine Chance. Wer sind Sie denn? Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Eine Beförderung. Wie am Fließband. Jetzt nimmi. Aber was nemm ich denn? Nemm alles. Hey. Nicht aufhören. Sie haben ein Ziel. Moment, Buam. Fix zurück. Weg des. Hat sich schon erledigt. Wo is denn der andere Hamperer? Da is er. Das Gebäude gehört uns. Ja, was? Jetzt muss ich da. Was haben Sie für mich? Helix klar zum Gefecht. Ja, was? Wie lauten Ihre Befehle? Propagandaturm. Propagandaturm aktivieren. Der rennt wieder in den Bunker. Und der genauso. Was? Bunker installieren. Wie lauten Ihre Befehle? Propagandaturm einsatzbereit. Sehr schön. Die fahren in Bomben. Der Bunker ist bereit. Der Bunker ist bereit. Unbesiegbar. Ja, schau mal das an. Ressourcen. Das is doch ganz gut. Das heißt, ich brauch grad noch da runnerfahren. Pass auf. Der fahrt wieder runner. Das sollte der noch mal schaffen, oder? Verteidiger des Friedens. Das Gebäude gehört uns. Ja, und weiter? Keine Gegner mehr. Ja, haben denn die Terroristen schon die Schnauzen voll? Nicht, oder? General, die vierte feindliche Welle hat sich in das Zielgebiet zurückgezogen. Der Geheimdienst hat ihre Marschroute auf ihrem Radar markiert. Denen versauen wir den Tag. Ich zerquetsche. Pass auf. Mann, den Panzer fahren wir rum. Das Blöde is, jetzt kommt gleich mein Bulldozer. IBG-Einheiten im Südosten geortet. Geortet. Was? Die sind gleich im Arsch. Ah, da sind se. Na gut. Kein Problem. Ihre Befehle? Etwas. So schnell schaut er gar nicht. Ja, da is er. Ein Nachschubsilo. Ja, wo bauen die sich? Da rein. Denen versauen wir den Tag. Oh, schau, dieser, die Schweine. Holen wir sie uns. Okay, weg damit. Ja, was? Wart emal. Die Herrschaften da. Wir sind ziemlich beschäftigt. Da oben. Nachrichten ist unterwegs. Wir werden im Wohlstand leben. Das wird mal ein hübsches Gebäude. Da is der andere wieder. Den schick ich jetzt da oben zum Erobern. Das Gebäude gehört uns. Damit er was zum Tun hat. Nicht, dass ihm langweilig wird. Denen versauen wir den Tag. Oh, oh, schau mal die da. Ja, was? Eine Scud-Rakete. Was für eine? Die hat einmal grad auf sie geschossen. Denen versauen wir den Tag. Was haben Sie für mich? Mit vollem Einsatz. Jetzt sind wir dran. Jawohl. Glückwunsch, General. Sun Tzu wäre stolz. Sie haben ein Ziel für mich? Und wieder mal befördert worden. Das heißt, jetzt hab ich alles. Das is die Neutronenbombe, oder wie? Die kann ich allerdings gegen fahrende Ziele nicht einsetzen. Da treffe ich nicht damit. Aber pass auf, die Minen brauch ich gar nicht mehr. Wir haben große Pläne. Gute Entscheidung. Denen versauen wir den Tag. Ja, und jetzt hat kein Schwein mehr da. General, die fünfte feindliche Welle hat sich in das Zielgebiet zurückgezogen. Die fünfte Welle. Der Geheimdienst hat ihre Marschroute auf ihrem Radar markiert. Das heißt, die kommen wieder da durch. Pass auf. Ein Begrüßungsgeschenk. Nach Art des Hauses. Wie lauten Ihre Befehle? Denen versauen wir den Tag. Pass auf, Gruppe 3. Die schickt man da mal. IBG-Verbände nähern sich aus südöstlicher Richtung. Was haben Sie für mich? Mich hält nichts auf. Wie lauten Ihre Befehle? Ah, da sind sie schon. Besonders weit werden die nicht kommen, die Burschen. Was haben Sie für mich? Jetzt schießen sie auf das Ding, ja, schön. Diese Deppen. Aber gut, weg damit. Ist da unten irgendwas? Die nächsten Todeskandidaten. Mal abwarten, was passiert. Weg das. Nach hinten losgegangen. Und ich hab immer noch ein paar auf Reserve, gell? Ja, was? Systeme online. Und die setzen wir auf die 5. Was? Die passt da vorne auf. Es kommt zwar keiner durch, aber man weiß ja nie. Wie lauten Ihre Befehle? Wow. Werden jetzt mehr oder wie? Deckung gehen. Holen wir sie uns. Ja, was? Oh, schau mal, die da. Sind sie wahnsinnig, oder wie? Jetzt sind wir dran. Einheit verloren. Jetzt haben sie mal abgeschossen, oder wie? Oh Gott. Denen versauen wir den Tag. Pass uff. Gehn do mit und Gruppe 3 geht do vierer. Helix klar zum Gefecht. Kurz mal austauschen, gell? Die Maschine ist startklar. Greife Bodentruppen an. Do kommen meine Bomber. Ich hoff mal pünktlich. Schon, oder? Was haben Sie für mich? Jetzt sind wir dran. Mit vollem Einsatz. Jawohl. Wer sind Sie denn? Wir haben sie in ihre Schranken gewiesen. Vielleicht sollt ich noch meine andere Gruppe e bissel aufstocken, ha? Mit zwei Stück. Ein Propagandaturm und ein Bunker und ein MG. Das Gewitter beginnt. Moment, das Gewitter. Da ist er schon. Der kriegt ein MG. Wie lauten Ihre Befehle? Gatling-Kanone vorbereiten. Das Gewitter beginnt. Und das ist der mit dem Bunker. Was? Bunker installieren. Gatling-Kanone ist online. Jetzt müssen grad noch die Raketenbots e bissel schneller sein. Der Bunker ist bereit. Wie lauten Ihre Befehle? Was haben Sie für mich? Weiter, Kumpel. Es läutet schon der Alarm. War nicht gut, ha? Wie lauten Ihre Befehle? Geh weiter. Was haben Sie für mich? Ja. Pass uff, die fliegen do umme. Die kommen nämlich in Gruppe 2. Helix klar zum Gefecht. Dann hab ich nämlich do fünf. Denen versauen wir den Tag. Ja, war nix, Kumpel. Ja, was is denn das da? Die Spezialeinheiten oder wie? Ich befürchte, die kommen nicht weit. Ja, was? Oh, schau mal, die so. Jetzt mach ich mal uns ernst, ha? Wie lauten Ihre Befehle? Hey, warte mal, wo laufen denn die? Jetzt sind wir dran. Die laufen auf meine Basis zu. Das hab ich nicht gern. Bestraft sie. Jawohl. Die laufen noch. Knallt sie ab. Nicht, dass sie sich verlaufen. Ah, noch ein paar. Nicht aufhören. Die Stellung halt. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Was sagt er? Ja, was? Wer sind Sie? Und jetzt kommen sie wieder von links. Ach so, das ist sie. Was haben Sie für mich? Systeme online. Feindliche Bodentruppen. Pass auf. Die machen wir mit die Bomber kaputt. Wie lauten Ihre Befehle? Oh, noch mehr. Das war schon. Bestraft sie. Hier kommt die Bestrafung. Wer sind Sie denn? Die Bestrafung aus der Luft. Jetzt sind wir dran. Ja, warte mal, Buam. Falsche Richtung. Wer sind Sie denn? Unsere Truppen aus dem Süden sind eingetroffen. Sie haben den Rückzug des Feindes verhindert. Gute Arbeit, General. Jawohl, das war's. Die Verteidigung war erfolgreich. Ja gut, dank den überpowerten Helikoptern war der Sieg relativ einfach. Als nächstes geht's ins große Add-on-Finale. Servus.